auch falsch sein ist richtig richtig falsch sein das was du bist das was ich bin ist auch im gefühl falsch zu sein das richtige das was ich bin ist alles was ist und es ist auch richtig all das ist richtig die einsamkeit die sehnsucht die wünsche des ich gedankens nach mehr noch mehr diese ganze egomanie wenn ich immer nur über mich spreche und meine geschichte und wie es doch richtig machen könnte und mache und was ich wieder alles gut gemacht habe oder wie es mir wieder schlecht geht und was auch immer was auch immer jetzt weiß ich es nicht mehr also tschüss